Nach einem langen Fußmarsch erreichen die Freunde die grosse Wiese. Von der hat Rike ihnen erzählt. „Da habe ich meine Mami zum letzten Mal gesehen“, sagt Bambi. In der Abenddämmerung entdeckt Prinzessin Lilifee eine Rehfamilie. Die Rike gibt einen kleinen Freudenschrei von sich. Sie wittert ihre Mutter. Die Lilifee ist ein bisschen aufgeregt. Hoffentlich erkennt die Mutter ihr Kind, denkt sie. Der Rike ihres Mami hebt den Kopf. Mit grossen Sprüngen hüpft das Rehkitz auf sie zu und wird ganz liebevoll begrüßt. Die Lilifee schnauft auf. „Ah, mein Zauber hat gewirkt“, flüstert sie. „Vielleicht können wir die Rike ja mal besuchen.“ „Aber dann kommt die kleine Hex auch mit“, piepst Clara. „Aber nur, wenn ich auf ihrem Besen mitfliegen darf“, grunzt der Pupsi.